Meter. 8 Paddlerinnen werden wir gleich sehen. Die kommen aus Frankreich, Litauen, der Schweiz. Franziska Wiedmer ist hier mit dabei. Aus Australien, Serbien, Südafrika, den Niederlanden und Kolumbien. So a few cowbells and shouts of Hopschwitz were much welcomed, I think, by Franziska Wiedmer from Rapperswil-Jona. This heat's got cleanly away, no false starts on this particular occasion. France, Lithuania, Switzerland, Australia, Serbia, South Africa, the Netherlands and Colombia. Now 15 seconds in, nice clean start by all of them. Where's the early pace coming from? Well, it's likely to be coming from Australia and Serbia. Ja, diesmal ging es direkt los ins Rennen, wurde niemand zurückgerufen und Franziska Wiedmer aus Rapperswil-Jona, da werden jetzt ordentlich die Kuhglocken gebellt. Ja, auch hier auf der Tribüne, da sind sie. Paul wird sich freuen als Basler Bürger. Endlich die Cowbells hier am Start. Franziska Wiedmer behauptet sich im Mittelfeld, im Moment hinter den Führenden aus Australien und Serbien. Well, the cowbells are ringing. I can't quite hear the French at the moment. Manu Austin struggling a little bit over on the boathouse side. And the pace, as one would have expected on paper, coming from Alice Wood of Australia, Milica Novakovic of Serbia. Franziska Wiedmer hanging on in there extremely well, powered by those bovine musical instruments. But the pace at the moment, really, Alice Wood and Milica Novakovic, that's the 1 and 2. Esti Olivier of South Africa holding up well with them as well. We're now into the last 100 meters or so. Die letzten 100 Meter an der Spitze ist es im Moment Alice Wood aus Australien. Aber dahinter wird es spannend um den 4. Platz und zwar zwischen Frankreich und der Schweiz. Hier muss Franziska Wiedmer jetzt nochmal richtig Gas geben, wenn sie diesen 4. Platz erreichen möchte. Alice Wood has opened up clear water ahead of the field for Australia. Serbia's Novakovic in second, just up on South Africa's Esti Olivier. And it's going to be Manon Hostens of France who comes across in that crucial 4th position for the semi-final. Fine performance by Wiedmer for Switzerland as well in 5th. Es gewinnt also hier die Australierin und qualifiziert sich damit ganz sicher für das Halbfinale A. Franziska Wiedmer aus der Schweiz wurde 5., muss also hier auf die Zeit hoffen, denn die 3 zeitschnellsten 5 Platzierten aus 6 Vorläufen, die kommen ebenfalls noch ins Halbfinale A. Das gibt also ein kleines Rechenspiel und jetzt haben wir ja erst Halbzeit bei diesen Vorläufen im K1 der Damen über 500 Meter. 3